Martin und herzlich willkommen zum besten FIFA, wo jemals programmiert worden ist. Das Ganze heisst Goofball Goals und ist, glaub, ziemlich crazy. Ich habe keine Ahnung, was genau da auf uns zukommt, aber das können wir jetzt gerade irgendwie auch zusammen herausfinden. Ich lasse jetzt einfach mal so die Standardeinstellungen drin und wir testen einfach, was passiert. Ich bin mir ziemlich sicher, dass wir Fußball spielen müssen. Immerhin weiss ich so viel. Wenn wir doch mal schauen, spielen wir gegen einen Computer. Welche bin ich überhaupt? Ah! Schau jetzt, ich bin da. Oi, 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 wo laufst du hin? Die laufen im Fall schlimmer, wie wenn du irgendwie besoffen heimlaufst am Wochenende. I like to have fun, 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 fun. Hi. Jetzt machen wir jenste Dribble Skills, genau wie der Ronaldo. Oh, was für ein Pass, komm, komm. Nein, wieso geht der einfach um? Also, schieß! Oh, hoho! Der geht rein, der geht rein, der geht rein. Yes! 1-0, 1-0. Da ist wenigstens ordentliche Goalmusik im Gegensatz zum FIFA. Was machen die anderen? Wieso fressen die jetzt Gras? Haha, schau dem seine Arschbäckchen an. Also, ich habe nicht ganz verstanden, was passiert ist. Renn! Renn, Ronaldo! Renn! Oh, schnell ausgleichen. Und wegkicken. Hey, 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 ganz ruhig. Was passiert jetzt? Wieso rennen alle auf den Ball zu? Was zur Hölle passiert? Komm, wechsle doch auf den richtigen. Jetzt müssen wir aber in die andere Richtung schießen. Was machen die da? Du, voll der Gruppensex. Und jetzt? Immerhin haben wir gewonnen. Aber ich glaube, eine Minute ist viel zu kurz. Also, probieren wir es mal mit einem 4-Minuten-Match gegen einen Computer. Rechte Flügel, das heisst, das wäre dann Ronaldo. Gang weg, gang weg! Ich brauche Verteidigung, Verteidigung, Verteidigung. Kannst du die Leute auch irgendwie kicken? So, gut und schön verteidigt. Wie kann ich denn in die andere Richtung laufen? Also, yes, schau mal, das sehe ich. Der dribbelt, der dribbelt, der dribbelt. Ich muss Anlauf holen, ich muss Anlauf holen. Ich glaube, schwerer ist zu balancieren. Oi, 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 oi. Also, jetzt brauche ich in dem Fall einen, der kann stürmen kann. So einen Karim Benzema. Komm, stürme an, stürme. Du sollst nicht den Spagat machen, du Huren-Tobel. Du sollst aufs Goal zusäckeln. Yes, schöner Pass in die Mitte, also gut. Und jetzt kommt der Goalschuss. Nein! So, schön platzieren. Anlauf, Goalschuss! Oh! Und jetzt hier im Sturm. Goalschuss! Nein, der geht auch einfach um, der hure Depp. Da ist es einfacher, zum den Ball kontrollieren wie im FIFA 16, ob wir das jetzt glauben oder nicht. Oh, dreh die um, du hure Depp. Dreh die um. Also nein, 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 nein! Oh, was für ein peinliches Goal. Jetzt müssen wir schnell wieder einen Ausgleich machen. Also, jetzt dribble ich mich einfach durch. Ich habe das Gefühl, du kannst es eben schon einigermaßen ausgleichen. Nein! Die sollen euch nicht selber abschlagen. Oh Gott, das ist hure gefährlich. Sie sind schon wieder vor dem Goal. Jetzt schnell, jetzt nehmen wir den und jetzt gibt es eine schöne Flanke in die Mitte. Ich muss das einfach schaffen. Kick 3! Ja, komm, kick 3! Kick 3, kick 3, kick 3, kick 3! Nein, der kommt nicht mehr raus, der Ball. Der ist zu fest gefahren. Dann gehen wir heute schlägeln. Bam, bam, bam! Glück gibt es keine roten Karten. Verdammt, ich habe verloren. Wir könnten auch einfach mit einem riesigen Ball spielen. Vielleicht macht es das einfacher. Wahrscheinlich kannst du den huren Ball einfach überhaupt gar nicht kicken. Irgendwie macht es mit grossem Ball noch viel weniger Sinn. Heb die! Fette Skill-Moves im Fall. Ich würde gerne so können breaken, wie der sich hier bewegt. Weißt du, wie geil wäre das? Freestyler. Ja, langsam umdrehen. Jetzt auf den Ball rennen. Er geht einfach um. Kick rein. Haben, haben, haben. Der darf nicht durchkommen. Der darf nicht durchkommen. Kick einfach den Typ. Yes! Oh, das Goal ist frei, das Goal ist frei. Nein! Er geht einfach auf die Schnur. Jetzt, wir brauchen mehr Leute im Sturm. Alle führen. Kommen alle führen. Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Geh nicht um! Nein, er geht einfach um! Aber irgendwie hat er den Ball noch blockt. Jetzt! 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 Nein, Pfostenschuss! Verdammte Scheiße, wir haben nur noch eine Minute Zeit. Wenn ich jetzt nur auf den Ball drauf gehe, dann haben wir ein Goal. Yes! Komm! Nein! Nein! Jetzt geht er rein, jetzt geht er rein. Komm, drücken rein. Und Schuss! Nein! Da hat einfach zu viele Leute vor dem Goal und wegen dem gibt es kein Goal. Das darf doch nicht wahr sein. Und jetzt geht dann die Scheisse ab, weil in den letzten 20 Sekunden säckeln einfach wieder alle zum Ball. Oh Gott! Ja, ich schaff's wahrscheinlich nicht einmal, zum das Goal machen. Es ist so verdammt knapp gewesen. Zwei Pfostenschüsse praktisch. Ja, also gut. Unentschieden. Wir brauchen mehr Ball. Ach du Scheiße, das fängt ja schon mal richtig gut an. Kick 3! Ich habe das Gefühl, so schaffe auch ich vielleicht das eine oder andere Goal. Gehst du nicht einfach um? Ich hoffe jetzt einfach, dass meine Leute von allein gut verteidigen. Gang aus dem Weg, du blöder scheiß Pisser. Aber der geht auf die Schnur, es gibt ein Goal, es gibt ein Goal, es gibt ein Goal. Yes, 1-0, 1-0 für den Jodel Club Martin. Und dann noch was für ein Goal. Schau, die anderen sind zerstört. Ey, die sind doch voll am Schlägeln. Der andere macht einfach schon wieder irgendwie so einen halben Rückwärtssalto. Jetzt muss ich mich schön anröllen. Schau jetzt dann. Oh, der Schuss. Was für eine Granate aus dem Mittelfeld. Aber schön verteidigt. Oh, jetzt. Nein, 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 Bub. Den kannst du nicht mehr verteidigen. Bam! Und 2-0! Was für ein wunderschöner Schuss! Hey, fett! Mit mehr Ball läuft's besser. Das wäre eine Option, die bei FIFA auch müsstest haben. Boom! Schau mal an, was da einfach für ein verdammtes Chaos passiert. Oh, jetzt gibt's aber Attacken von ihm. Aber ich habe vorne den Ball. Was für ein Ball, was für ein Ball. Lauf doch dran vorbei, du Depp. Sie haben ein Goal gemacht, wenn? Schau mal, die zwei blöden Fische da das Goal nicht können verhindern. Wir haben noch ein bisschen mehr als eine Minute Zeit, um noch den Vorsprung zu halten oder vielleicht noch besser, noch ein drittes Goal zu machen. Oh, jetzt zieht er durch. Jetzt zieht er durch. Gang über. Nein, nein, nein. Zurück, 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 zurück. Ich drücke zurück und er läuft einfach so füre. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Jetzt nehme ich hier den Ball und laufe so ins Goal. Wenn er nicht umgeht, umso besser. Hoi, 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 balancier doch einmal. Ich habe die starke Befürchtung, dass ich hier jetzt dann gerade das Goal kriege, wenn die blöden Siechen das nicht von allein gut verteidigen. Ja, yeah, ich habe gewonnen! Kleines Spielfeld, kleinere Goal, viel mehr Spieler, grössere Ball. Das kann ja nur gut kommen. Oh yeah, schau das einmal an. Fuck is going on? Ich mache überhaupt nichts mehr. Ich schaue denen hier jetzt einfach zu. Die sollen das allein ausmachen. Es hat ein Goal gegeben. Die anderen haben schon ein verdammtes Goal gemacht. Wenn? Es rennen ja einfach alle auf den Ball. Balancier und schieß. Oh, fick, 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 fick. Vielleicht sollte ich mich mehr auf irgendwie so, keine Ahnung. Da kriegt ein Goal. Vielleicht sollte ich mich mehr auf Verteidigung konzentrieren. Steht doch einmal auf. Yes! 2-1! Wer hat ein Goal gemacht? Wieso haben die ein Goal gemacht? Ich habe nicht aufgepasst. Vielleicht gehe ich jetzt einfach in Position vom Goalie. Das wäre vielleicht noch ganz gescheit. Yes! 3-2. Irgendein Stürmer von mir macht ständig Goal und ich krieg's nicht mal mit. Und 4-2. Oh ja, rennt dort rein und das gibt ein Goal. Das gibt ein Goal, das gibt ein Goal, das gibt ein Goal. Ich muss irgendwie da durchkommen. Jetzt haben die anderen wieder ein Goal gemacht. Wo ist der denn? Du machst ihn rein, du Verräter! Oh, da war auch rein! Was, 4-4? Verfickte scheiß Gofen, Mann! Schau mal, da war auch rein, da war auch rein! Ich habe erst jetzt verstanden, wie das Spiel funktioniert. Was passiert da? Gang du mal da an und du gehst auch da an. Wir brauchen die Ball. Und die da stehen mal auf. Schau mal, der andere. Und es hat gleich ein Goal gegeben. Vielleicht ist es auch dumm, weil dann alle aus der Mitte weg sind. Du gehst auch noch ins Goal. Oh Gott, das ist ein Goal. Er macht ein fucking Eigengoal. Weil ich habe ihn dort angestellt. Hör auf zu balancieren, du scheiß Ficker! Nein, er spielt ihn in die falsche Richtung. Yes! Eigengoal! 5:6. Wir schaffen das noch. Wir haben noch eine Minute Zeit. Wer könnte jetzt hier reinkicken? Es gibt ein Goal, es gibt ein Goal! 6-6. 6-6. Wir haben noch 50 Sekunden. Das ist doch einmal ein spannender Match. Nicht so langweilig wie im FIFA. Yes. Komm, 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 komm. Suarez kämpft die durch. Nein. Und die anderen Pisser machen ein Goal. Wir haben nur noch 23 Sekunden. Schießen alle aus allen erdenklichen Positionen. Dort geht einer rein. Bitte, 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 bitte. Yes! 12 Sekunden, 7-7. Ich habe das Gefühl, jetzt gibt es die grossartigste Entscheidung, die jemals im Fußball gefallen ist. Komm, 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 komm. Rennen, rennen, rennen. Schießen! Schieß von der Seite, schieß von der Seite. Ah, verdammte Scheiße, schau. Jetzt rollt er rein, er rollt rein, aber es ist leider unentschieden. Schau, dort wäre der Ball im gegnerischen Goal. Wir hätten es können schaffen. Ich weiß nicht, warum ihr alle überhaupt noch FIFA spielen. Zieht euch Goofball Goals. Das Ding ist viel besser. Ich habe gerade gesehen, dass man das Ganze auch online gegen andere kann spielen kann. Das klingt einmal auch hure interessant. Obwohl, ich reg mich auch schon beim FIFA meistens recht auf. Und bei dem wird es wahrscheinlich nicht viel besser sein. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen. Und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Okay, langsam, langsam. Also einfach in einem gemütlichen Tempo ganz fein abgumpen. Yes! Nein! Und das könnte sein. Ich muss mich vorlehnen und loslassen! Ist das der Spikefall Jump, wo dann uns zum Sieg verhilft? Nein, ist es leider nicht. Jetzt, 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 jetzt. Obwohl, ich bin eigentlich fast noch ein bisschen zu weit rechts. Ah, knapp, knapp, knapp.